Hallo liebe Kinder, schön seid ihr da. Heute begrüße ich euch zum Geschichtenbrunnen. Wo bin ich da überhaupt? Ich bin hier neben einer schönen Orgel. Es hat Kirchenfenster mit Rosen. Ich bin die Spiez in der Dorfkirche. Und heute ist da sogar ein Brunnen. Es hat zwar kein Wasser drin, aber ausgesehen tut er wie ein Ziehbrunnen aus dem Süden. An den Brunnen hat man sich früher getroffen, sicher auch noch heute. Die Leute sind gekommen, die Frauen sind gekommen Wasser holen, für zu waschen oder für zu kochen. Und sie haben Tiere gebracht, dass sie trinken können. Und da an diesen Brunnen hat man sich sicher auch Geschichten erzählt. Hören wir eine Geschichte. Oh, ist das heute ein heisser Tag. Zum Glück haben wir hier einen Brunnen und Wasser. Ja, eigentlich komme ich ja noch gerne hierher. Weil eigentlich ist es auch noch schön. Ausser, dass wenn ich abends heimlaufen muss und dann den schweren Krug auf dem Kopf tragen, das ist anstrengend. Aber hier am Brunnen, da sieht man gegen etwas Leute. Da trifft man manchmal Bekannte, manchmal auch Freunde. Und meine Freundin, die sehe ich auch etwa. Und wenn die runterkommt, dann freue ich mich wie verrückt. Zum Beispiel gestern ist sie gekommen, meine Freundin. Sie ist gerade da hingehöckelt, auf der anderen Seite des Brunnen. Und sie erzählt mir die Alben auch Geschichten. Und gestern hat sie mir eine Geschichte erzählt. Ich sage euch, die hätte etwas erlebt. Die ist nämlich am Tag vorher, hat sie mir erzählt, durch die Stadt gelaufen. Am Stadtrand bei einem Haus. Dort hat es Leute gehabt. Scheint wie verrückt viele Leute. Sie ist dann dorthin und hat zu einem Mann gesagt, was ist da los? Und der Mann hat dann zu ihr gesagt, Jesus ist da. Jesus ist am Predigen. Jesus? Wisst ihr, wer Jesus ist? Ja, Jesus, ich sage euch. Das ist ein ganz besonderer Mann. Der ist im Moment immer ein bisschen unterwegs. Der erzählt Haufen von Gott. Es gibt sogar Leute, die sagen, Gott hat ihn gerade direkt geschickt. Und der erzählt nicht nur von Gott. Der tut Wunder, ja, der Jesus. Dem möchte ich gerne noch mal begegnen. Ich habe bis jetzt immer nur gehört von ihm. Aber jetzt schweife ich ab. Ich erzähle euch jetzt weiter, was meine Freundin mir erzählt. Auf jeden Fall ist sie dann bei diesem Haus gestanden und hätte rein wollen, weil ja Jesus dort war. Sie hat sich so ein bisschen probiert, vorzudrängen. Ich scheint eine Stimme hinter ihr gesagt, «Lasst uns durch! 4 Männer sind gekommen, mit einem Mann, so auf einem komischen Glieger, so fast ein Bett etwas. Und darauf ist einer gelegen. «Lasst uns durch! Mein Freund ist gelähmt, Jesus soll ihn heilen!» haben die Männer gerufen. Ja, meine Freundin sei dann ein bisschen auf die Seite gestanden. Aber das hat du einfach alles nichts genützt. Keine Chance haben die gehabt. Das war so ein Stunk. Da ist einfach niemand reingekommen. Traurig und mit dem Kopf hängen, sind die Männer halt davon gelaufen. Meine Freundin hat aber weiter erzählt, sie hat es dann geschafft. Sie ist halt nicht so eine grosse, wisst ihr. Sie ist dann dort durchgedrängt, hat
hat sie erzählt, sie in das Haus hineingekommen und haben so durch die Leute durch, haben sie den Jesus gesehen. Ja, der Strahl ist schon etwas Besonderes aus, hat sie gesagt, wenn man den sieht. Sie hat ihm ein bisschen zugelassen. Und nachher, das könnt ihr jetzt kaum glauben, erzählt doch die mir, da ist es plötzlich gekracht, gestaubt, es ist hell geworden und dann hat jemand die Ziegel vom Dach runtergelüpft. Einen um den anderen. Alle Leute haben hochgeschaut und es ist hell geworden. Und plötzlich wusste ich was. Sieht sie, die 4 Männer, die dort die Ziegel oben am Dach ablüpfen. Und die nehmen Seile und lassen den Gelähmten genau vor Jesus am Boden ab. Ja, jetzt bin ich gespannt, wie ein Pfeilenbogen, was weiter passiert. Erzähl, habe ich meiner Freundin gesagt. Ja, sie hat gesagt, jetzt zeigen sie den Gelähmten runtergelassen. Und Jesus sagt zu ihm, deine Sünden sind dir vergeben. Steh auf, nimm dein Bett und geh heim. Und ihr glaubt es nicht, ich habe so fast nicht geglaubt. Der Mann ist aufgestanden und sie rausgelaufen. Jetzt war das ein Jubel in diesem Haus. Die Leute haben angefangen zu jubeln und machen und tun. Sogar meine Freundin ist also gestern, als sie mir erzählt, immer noch ganz aus dem Häuschen gewesen. Sogar da die Gesetzeslehrer, die immer sagen, der Jesus, der tue ich nicht genau, wie es in diesen heiligen Schriften steht. Sogar die haben gestaunt. Ja, das war auch ein Fest. Ich war mir fast gräulich. Bin ich nicht auch mit dabei gewesen. Ich will doch auch mal so etwas erleben. Aber wisst ihr, meine Freundin hat dann nachher gesagt, jetzt stell dir vor, wenn die 4 Freunde nicht wären gewesen, der gelernt, der hat keine Chance gehabt, zu Jesus zu gehen. Und weil die ihm dieser Weg geholfen, genau wegen dem, ist der jetzt aufgestanden und gegangen. Ja, das war ein schöner Moment, wo sie das erzählt hat. Ich habe dann nämlich gemerkt, dass sie mir ja auch so wichtig ist. Ich bin dann gewiss aufgestanden und habe sie fest umarmt und gesagt, weisst, es ist so schön, so gute Freunde zu haben. So eine Freundin, wie du eine bist. Die Geschichte vom gelähmten Mann und seinen 4 Freunden ist aus diesem grossen Buch aus der Bibel. Da drin hat es noch ganz viel mehr Geschichten. Und wenn ihr Lust habt, mehr zu hören, dann könnt ihr reinschauen, wenn wir hier den Geschichtenbrunnen aufstellen in der Kirche Spiez. Wir freuen uns auf die Zeit, wenn wir hier zusammenkommen dürfen, wo ihr Kind Kerzen anzünden könnt, hier am Osterlicht. Bis dann, habt Sorge und bleibt gesund. Tschüss zusammen.